Sorry. Ja. Ein rechter Fehler gsi vom Game. Wow. Das Tier macht mir einfach Angst. Komm nachher. Ich hätte nicht müssen Brücken sprengen. Ah ja, den Weg kenne ich noch und ich weiss, dass es da drinnen jetzt ein bisschen Energie hat. Ein bisschen. Und die zwei müssen wir jetzt anschalten. Mal schauen, ob ich jetzt reinkomme. Immer noch nicht. Okay. Ich muss es irgendwo anders einschalten. Da hat es zwei Zombies, weiss ich. Schon noch cool, wie dann kann man beidhändig, also nur mit der Beidleiter runterklettern. He? Rechts ist Sackgasse. Weiss ich auch noch. Ah. Okay, aber wo sollte das Benzin und so sein? He? Das habe ich eben auch noch nicht geschafft anschalten. Ich habe gedacht, das hängt mit dem anderen Weg zusammen und darum bin ich jetzt zuerst... Uff, darum bin ich zuerst runtergegangen. Da schnell, schnell schauen. Sonst zerstückelt es mich noch. Oh, Rauch. Rechte Staubwolken gibt's. Das finde ich so herrlich. Man kommt einfach nicht mehr raus. Ausser man wird dann so hässlich und schiesst drauf, dann kommt man wieder raus. Es ist so herrlich, das Spiel. Gefällt mir richtig gut. Da möchte ich nicht unbedingt runterfallen, es ist recht tief und dort hat es also Monster drin. Brauche ich nicht, ich bin so verschrocken das erste Mal. Recht fest verschrocken. Oh, herrlich, ich nehme Half-Life 1 auf. Herrlich. Ich glaube nicht, wie fest ich mich freue. Ein paar rechte Rückschläge erlitten gehabt, da. Mit dem Dings. Mit dem Kopftor, wieso komme ich nicht rein? Mit dem Intro von Dungeon Keeper 2, das hat ja auch nicht funktioniert. Das war auch so blöd gewesen. Hey, aber wie komme ich dort rein? Ich muss doch das jetzt anschalten. Hä? Dort unten bin ich gsi. Von dort oben bin ich gekommen. Da drinnen ist das Tier. Ja, ich suche rasch offscreen ein bisschen weiter. Und wir sehen uns dann sonst gerade wieder da. Hä? So, bin wieder da. Wieder zurückgelaufen. Ich habe einfach alles nochmal abgesucht. Bin hinten zum Monster, nochmal dort runter die Lüftung, die Energie anschauen und dieses und jenes. Und dann bin ich gleich nochmal da schauen. Und ich weiss nicht, wenn ich das erste Mal selber herausgefunden habe. Hey, ich weiss es wirklich nicht mehr. Es ist mir dann wieder in den Sinn gekommen, aber ich weiß nicht mehr, wie das gegangen ist. Ich glaube, ich bin einfach ein bisschen selbstmörderisch drauf gewesen und habe es dann ausprobiert. Weil wir haben ja da einen riesigen Ventilator angeschaltet. Und ich glaube, der sollte uns jetzt so treiben. Also, ja genau. Zack. Kleben wir oben an der Decke. Werden von einer Headcrab empfangen. Schön im Moment. Käferli jetzt auch noch. Hey, hey! Easy bleiben, ich habe nicht viel Energie. Easy bleiben da. Sind das Baby Headcrabs, hä? Weh. Ja, nein. Hat zuerst so ausgesehen. Bleib mir vom Leib. Ja. So. Und schon sind wir da. Ist das Leiter? Ja. Das schaffe ich immer noch nicht. Es ist so zur Hölle mit dem. Wow! Nein! Schnell, lad nach! Lad endlich nach! Lad endlich nach! Der Rücken ist schön offen. Ey, die lebt noch. Oxy an. Und Full an. Gut, sehr schön. Jetzt läuft die Geschichte. He? Wo geht's da hin? Bitte zur Energie. Bitte Energie. Ah. Wie kann es auch anders sein? Hm? Schliessen wieder zu. Und hallo, Klopfi. Ja. So. Geht runter. Nein, jetzt bleibt sie schon dort hängen. Das ist doch unglaublich. Oh. Nein, nein, nein. Was ist da drüber? Schnell, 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 schnell. Yes. Also es ist wirklich gefährlich, das Viech. Wie man da die Leiter runterkommt, Kopf, check ich einfach nicht. So. Und das geniessen wir jetzt ein bisschen. Wo bist du dir? Ja? Nein, was habe ich jetzt falsch gemacht? Ich habe doch das Teil angeschaltet. Ich habe gleich noch keine Power drauf. Wo komme ich Power recht über? Das ist doch der Ventilator, habe ich gemeint. Also. Ja. Noch mal ein bisschen weiter suchen da. Das jetzt nicht wieder unterbrechen. Das ist doch... Ist das die Energie echt? Wo geht das her? Dort oben. Ganz leise bleiben, Tierli. Leck, hab ich das Glück. Whoa. Wow, wieso laggt es jetzt da bei dem Tier so? Nochmal zum Fenty. Ah, nein, schau da. Das ist eben nicht. Ist das. Ach, ich bin so orientierungslos wieder. Aber da ist sicher die Stromleitung. Da bin ich mir fast sicher. Jetzt geht's da rein. Wieso geht's nicht einfach an? Jetzt bin ich wieder. Das habe ich doch eingestellt, sag mal. Ich bin doch jetzt vorher dort unten gewesen und alles. Gehen wir mal nochmal gucken, hä? Wenn's Half-Life das will. Sehr schön. Also. Nein, das ist eben das. Das habe ich doch nicht. Ah, ich glaube, ich kenne meinen Fehler. Major fracture detected. Ui. Ja, jetzt komme ich da sicher nicht durch, oder? Ja. Warning. Vital signs. Ich starte einfach nochmal den Level neu, würde ich sagen. Weil ich glaube, ich muss dort an der anderen Seite noch go aktivieren. Go away. So, ich bin wieder da und natürlich, das habe ich angestellt. Aber die andere Seite habe ich vergessen. Also, sau blöd, ich weiß. Jetzt sollte er eigentlich laufen. Ich gehe jetzt noch rasch wieder das Benzin und die Luft go anstellen. Also Oxygen. Oder muss ich dort jetzt noch? Nein. Gut, sehr schön. Also man sieht sich dann gerade wieder da oben beim Viech verbröteln. So, haben wir es geschafft. He? So. Wie ihr seht, da ist eine Rakete eben. Wir schalten die jetzt mal an. Weil sie hat Power, sie hat Luft, sie hat Benzin. Oder Raketen testen ist so.